Wegreisen. Und jetzt, meine Lieben, macht einen Riesenlärm für Mia, Vivian, Nayana, Madeleine, die Gianna und Laila! Has ti schon weld? Na, aber forza meint ina gavilau. Ja, betg la buca. Mynd ma raschi filau. Forza de Calvi. Was ist da quella voia vatta Stefanie? Stefanie, hallo! Hallo, ist lau! Du weißt es da quella Stefanie oi? Hallo, hallo. Was war ein Gott, ich einfach da. Hä, ja? Okay. Was? Wir haben einen Song von dir ins Rätoromanische übersetzt. Schaffst du es, heute Abend den Refrain in unserer vierten Landessprache auf der Bühne zu singen? Wir helfen dir dabei. Bist du bereit für diese Challenge? Also mein Romanisch ist eine Katastrophe, aber die Challenge akzeptiere ich. Wo ist der Proberaum? So, und jetzt gehen wir aufs Gelände. Reise Wurst, das steht schon mal das Gleiche drauf. Und schau jetzt, da findest du doch. Jetzt habe ich richtig verstanden, ihr helft mir, oder? Welchen Song habt ihr vorbereitet? Bilderhaus. Wow, okay. Das heisst, wie kriegt ihr mich jetzt dazu, das Romanische zu lernen, im Himmels Willen? Ich muss ja ehrlich sagen, ich finde die Sprache ja so schön, aber ich verstehe kein Wort. Ein Maun oder Maun? Maun? Maun. Quebec. Kamex. Es ist wirklich eine wunderschöne Sprache, aber schon recht tricky, muss ich sagen. Wir probieren jetzt noch ein bisschen, wie es am Abend klingt. Das bleibt eine Überraschung. Bis nachher. Wir verbinden heute zusammen mit dem RTR das wunderschöne Walliser Hackbrett mit der wunderschönen Sprache Romansch. Seid ihr ready? Dann